So, meine Lieben, es geht weiter mit dem keltischen Baumhoroskop. Welche Eigenschaften hat dein Seelenbaum? Die Eibe, der Baum der Ewigkeit, der geheime Baum des Todes und der Baum der Geduld. Die Geburtsdaten sind vom 2. bis 11. Januar, vom 5. bis 14. Juli. Und nun kommt es, das geheime Geburtsdatum vom 3. bis 11. November. Die Eibe ist mit der Tanne gleichgestellt und wurde nach der Christianisierung aus dem keltischen Horoskop herausgenommen. Der Eibenbaum hat wie die Pappel auch drei Geburtszeitsphasen. Hier noch einmal die Geburtsdaten der Pappel. Vom 4. bis 8. Februar, vom 5. bis 13. August und ebenso das geheime Geburtsdatum vom 1. bis 14. Mai. Die Eibe hat somit eine Geburtsdatenüberschneidung mit dem Nussbaum im November in diesem Monat. Das Baumhoroskop besagt, Eibemenschen leben intensiver als andere und sind zäh und bedächtigt. Wer einmal sein Herz mit einem Eibegeborenen berührt hat, ist sich seiner Treue sicher. Eine bessere Partnerschaft kann man sich nicht wünschen. Allerdings muss der Partner genau das Gegenteil von ihm sein. Das sichert eine lange Ehedauer. Nun der Nussbaum, der Baum der Wachsamkeit. Die Geburtsdaten sind vom 21. bis 30. April und vom 24. Oktober bis 11. November. Das Baumhoroskop besagt, Nussbaumgeborene sind reich an Gedanken, haben Kraft und Kreativität. Ihre Ideen bereichern das Leben ihrer Familie, der Freunde und Arbeitskollegen mit ihrer fixen Auffassungsgabe. So ist es kein Wunder, dass die Nuss an sich die Form eines Gehirns hat. Die Kastanie, der Baum der Fröhlichkeit und Redlichkeit. Die Geburtsdaten sind vom 15. bis 24. Mai und vom 12. bis 21. November. Biergärten sind meistens mit Kastanienbäumen bepflanzt, denn das Baumhoroskop besagt, das hat seinen Grund, denn Kastanienmenschen sind fröhlich und feiern gern. Unter dem Blätterdach der Kastanie werden somit gern harmonische Feste gefeiert. Kastaniengeborene verstehen es, ihre Kraft in sich zu tragen und eine Wohlfühlatmosphäre zu schaffen. Ja, und die nächsten drei Bäume sind Esche, Hainbuche und der Feigenbaum. Bis dahin, alles Liebe, eure Deria.